An einem sonnigen Morgen im Dorf der Schlümpfe versammelte Papa Schlumpf alle Schlümpfe. »Meine lieben Schlümpfe«, sagte er, »ich habe von einem versteckten Wasserfall tief im Flüsterwald gelesen. Man sagt, er enthalte magisches Wasser, das Glück und Harmonie bringt.« Schlumpfines Augen funkelten vor Aufregung. Schlaubi Schlumpf rückte seine Brille zurecht und sagte, »Wir müssen ihn finden.« Bald brach eine Gruppe mutiger Schlümpfe auf: Papa Schlumpf, Schlumpfein, Schlaubi Schlumpf, Hefti Schlumpf und Klamsi Schlumpf. Die Reise war nicht einfach. Der Wald war voller riesiger Pilze, glitzernder Bäche und geheimnisvoller Höhlen. An einer Stelle rutschte Klamsi auf einem moosbedeckten Felsen aus und wäre beinahe in den Fluss gefallen. Doch Hefti fing ihn gerade noch rechtzeitig. Unterwegs trafen sie freundliche Tiere, darunter ein sprechendes Eichhörnchen, das ihnen ein goldenes Blatt als Hinweis gab. Schließlich, nachdem sie der Richtung des goldenen Blattes gefolgt waren, erreichten sie eine Klippe. Hinter dichten Ranken hörten sie das Rauschen des Wassers. Als sie die Ranken beiseite schoben, entdeckten sie den verborgenen Wasserfall. Das Wasser schimmerte in Regenbogenfarben, und die Luft war erfüllt vom süßen Duft der Blumen. Die Schlümpfe tanzten und lachten in dem Wissen, dass sie etwas wahrhaft Magisches gefunden hatten. Sie kehrten mit einer kleinen Flasche des magischen Wassers zurück, um ihr Dorf für immer glücklich zu halten.